Heute gibt es für mich Neuland und ihr dürft mich dabei begleiten. Ich mache etwas, was ich noch nie oder selten getan habe. Ich wasche ein Motorrad, nehme euch dabei mit, sage euch, welche Überlegungen ich mal habe, was ich vielleicht anders mache als beim Auto, warum ich bestimmte Dinge tue. Und ihr dürft mich dabei begleiten. Ich freue mich auf eure Kommentare. Ich würde sagen, wir starten, wie immer, beim Auto auch, mit den Felgen. Ich glaube, es gibt zwei Arten, wie Menschen an so ein Thema rangehen. Es gibt die Leute, die sagen, ach komm, ist doch nichts anderes, ich nehme einfach das, was ich sonst immer nehme. Das sind auch die Leute, die erstmal ihr Auto mit Hausmitteln waschen. Aber vielleicht, wenn man sagt, hey, ich wasche mein Auto immer regelmäßig, nehme ich einfach Autopflegeprodukte. Ich glaube, das kann man hier wirklich guten Gewissens machen. Ich bin einer von den Typen, ich kaufe mir dann immer spezial, also Motorradfelgenreiniger. Ist mir natürlich komplett klar, dass das wahrscheinlich kein groß anderer Felgenreiniger ist als beim Auto. Ein, zwei Produkte, die ich mir bestellt habe für dieses Projekt, will ich es nicht nennen, aber für das Thema, glaube ich, machen schon durchaus Sinn, Spezialausstattung zu nehmen, also Spezialprodukte für Motorräder. Bei den meisten Sachen, ganz ehrlich, könnt ihr einfach Autopflegeprodukte nehmen, weil die Oberflächen sind ähnlich. Wo ihr halt ein bisschen aufpassen müsst, ist das Thema Materialien, weil wir haben an so einem Motorrad zum Beispiel eine Sitzbank, ne, die Kunstleder ist, also einfach Materialien, die wir sonst nur im Auto-Innenraum haben, wo man vielleicht mit so sehr starken Reinigern aufpassen muss. Wenn man jetzt so pH-neutrale Vorreiniger nimmt, dann ist das kein Problem. Und was wir hier natürlich haben, wir haben ein Zugänglichkeitsthema. Also wir kommen hier einfach überall nicht so gut ran. Ich werde auch gleich mal das Moped hier ein bisschen vorrollen, dass ich das noch ein bisschen besser einsprühen kann, aber erstmal die Felge von der anderen Seite und die andere Felge und dann rollen wir mal etwas. Okay. Ja, also auf jeden Fall deutlich kleinteiliger als bei so einem Auto, fängt schon bei den Felgen hier an. Ich muss hier irgendwie jede Kante und Ritze, jede Lücke nutzen, um durchzusprühen, damit ich überall rankomme. Ich rolle jetzt mal ein Stück vor, das ist natürlich der Vorteil, den ich bei einem Auto nicht habe, dass ich einfach, boah, wird so schwer für mich der Ofen, dass ich einfach vorrollen kann. Das ist bei einem Auto auch möglich, aber nicht ganz so einfach. Das geht bei einem Moped natürlich ein bisschen schneller. So, ich habe hier Scharfschütze gespielt, dass ich überall rangekommen bin. Den lasse ich kurz einwirken und dann geht es wie beim Auto einfach erstmal weiter mit der Vorreinigung. Wir wollen natürlich den losen Dreck entfernen, bevor wir irgendwie Hand anlegen an das Motorrad und an den Lack vor allen Dingen. Und ja, da sehen wir uns gleich wieder. Würde ich auf Autopflegeprodukte zurückgreifen, hätte ich jetzt im Schritt der Vorreinigung auf jeden Fall ein relativ neutrales Produkt genommen, eben aufgrund der Materialien. Wir haben einfach vielleicht ein bisschen empfindlichere Materialien außen, die wir im Auto nur im Innenraum haben. Ich habe mir jetzt natürlich auch einen Spezialreiniger geholt, und zwar S100 Totalreiniger Plus in der Pump-Sprühflasche. Was ich an dem Produkt spannend fand, es steht hier, weiß ich gar nicht, ob es hier drauf steht. Nee, steht nicht drauf, stand aber auf der Flasche drauf, dass es das Trocknen erleichtern soll. Das heißt, es soll dafür sorgen, dass das Motorrad nach dem Abspülen fleckenfrei abtrocknet. Weiß ich nicht, ob das funktioniert, würde aber voraussetzen, dass wir das Produkt auch bei der Wäsche benutzen. Will ich gleich mal ausprobieren in dem Zug. Das heißt, ich nutze es jetzt erstmal als Vorreiniger und 20 oder 10 bis 20 Minuten Einwirkzeit steht hier drauf. Ja, ich würde sagen, wir sprühen es jetzt einmal auf mit einem Pumpsprüher als Schaum. Und dann geht das hier los. Ah, doch kein Schaum, nur Pumpsprüher ohne Schaum. Einfach mal überall drauf. Die Bereiche, die ich jetzt so ein bisschen ausspare, auch nachher mit dem Hochdruckreiniger, sind der Display, Zündschloss und wenn man irgendwo draußen Luftfilter oder so hat, haben wir jetzt bei dem Motorrad nicht, dann vielleicht auch hier beim Tank das Tankschloss würde ich jetzt ein bisschen aufpassen, dass man da nicht voll reinhaut. Ansonsten dieser Mythos, oh, Wasser und Motorräder, müsst da ganz vorsichtig sein, glaube ich nicht so richtig dran, einfach weil das Motorrad kann auch im strömenden Regen gefahren werden und auch stehen. Ich glaube, da passiert gar nichts. Wir sollten natürlich nachher mit dem Hochdruckreiniger aufpassen, dass wir vielleicht nicht 1 Zentimeter dran halten, sondern eher ein bisschen mehr Abstand, den Reiniger seine Arbeit machen lassen. Aber ich glaube, sonst im Großen und Ganzen braucht man sich da auch bei einem Motorrad keine großen Gedanken machen. Wie gesagt, wenn ich hier falsch liege, schreibt gerne in die Kommentare. Ich lerne gerne mehr dazu und mache dann am Ende nochmal meinen Perfekt-Guide für die Motorradreinigung. Aber so von meiner Logik und meinem eingeschränkten technischen Verständnis würde ich das jetzt erstmal so beurteilen. Ich sage mal jetzt hier, die Sitzbank brauche ich natürlich auch nicht voll einsprühen, weil die einfach nicht so schmutzig ist. Aber ganz wichtig hier, dass der Aufkleber schön sauber wird, dass man ihn auch wieder gut lesen kann. Und vor allen Dingen hier unten, ne, da war es ja komplett sandig, matschig. Da beim Spritzschutz und über der Gabel, da braucht man natürlich ordentlich Reiniger, dass das vernünftig sauber wird am Ende.
Wir haben den Reiniger jetzt wirklich mal 20 Minuten wirken lassen bei ungefähr 26 Grad Raumtemperatur und der ist noch feucht. An manchen Stellen fängt er schon ein bisschen an zu trocknen, aber er ist immer noch feucht, nicht angetrocknet. Finde ich erstaunlich, ist wirklich erwähnenswert, weil sowas kenne ich in dem Bereich nicht, gerade nach der langen Zeit. Nichtsdestotrotz werden wir ihn jetzt einmal abspülen. Dabei achte ich natürlich darauf, mit dem Hochdruckreiniger nicht so nah ranzugehen. Einfach gerade im Motorbereich, weil ich nicht genau weiß, was kann da Druck ab, was nicht. Das heißt, ich habe ein bisschen mehr Abstand und werde dann mit Pinsel und Waschhandschuh oder Mikrofasertuch mal schauen, den Wagen sage ich schon wieder, das Motorrad einmal ordentlich sauber machen. Mal gucken, wie sauber es schon nach dem Vorreiniger ist. Ich hole mal einen Hochdruckreiniger und dann geht's los. Und wenn du dein Autopflegewissen mal auf den Prüfstand stellen willst, mach mit beim Autolackaffen Detailing Quiz, beantworte die Fragen und du bekommst eine Einschätzung davon uns, wie gut dein Fachwissen in dem Bereich ist. Ansonsten denk unbedingt dran, gönn dir Karten und Tickets für die Automechaniker, indem du an einem der kostenlosen Workshops bei uns auf dem Stand teilnimmst. Alle weiteren Infos und Anmeldungslink findest du unten in der Beschreibung. Wir sehen uns vom 13. bis zum 17. September bei der Automechaniker in Frankfurt. Freunde der Sonne, jetzt geht es ans Lacktrocknen. Wir haben natürlich den Luxus, einen Lacktrockner zu haben. Geht auch ohne. Viele SB-Boxen haben Druckluft zur Verfügung. Ansonsten ganz ehrlich, Lackflächen grob trocknen. An dem ist jetzt natürlich viel Lack dran, an so einem Naked Bike oder einer Shopper deutlich weniger. Und dann würde ich es einfach trocken fahren. Ich glaube, mit Wasserflecken haben wir nicht so viele Probleme. Einfach mal ein bisschen mit 180 in die Kurve rein, dann tropft es auch raus. Wir werden jetzt einfach mit dem Blower, wie er so schön heißt, einmal trocken machen und uns dann das Ergebnis meiner ersten Motorradwäsche seit 15 Jahren, nämlich so lange habe ich selber kein Motorrad mehr, anschauen. Ich würde sagen, wir starten, dann sehen wir uns gleich wieder. Ich wische noch mal so die letzten Bereiche einmal nach, gerade am Lack, wo sich Wasserflecken bilden können. Ansonsten ist das, gerade das Trocknen, muss ich sagen, relativ unkompliziert. Ansonsten ungewohnt, ne? Wenn man halt 10 Jahre lang Autos wäscht und genau weiß, wann, wo, welche Handbewegungen. Und dann bei so einem Motorrad fängt man halt irgendwie von vorne an. Deswegen gerne eure Anmerkungen, Tipps und Tricks in die Kommentare, dass wir auch noch was lernen. Und wenn euch das Thema Motorrad mehr interessiert, schreibt es bitte auch in die Kommentare. Dann werden wir auch öfter noch mal Videos machen zum Thema Kette reinigen, pflegen, Motorrad generell, wo macht eine Versiegelung Sinn, wie schütze ich die Sitzbank. Also da gibt es ja noch zahlreiche Oberflächen, um die man sich kümmern kann. Wie poliere ich ein Motorrad? Auch das ist vielleicht ein spannendes Thema, also einfach mal in die Kommentare schreiben. Vielen Dank fürs Zuschauen, abonniert den Kanal und drückt auf die Glocke, um kein Video zu verpassen. Alle verwendeten Produkte findet ihr unten verlinkt. Denkt an den Rabattcode für Privatkunden und den Code DICON in den Kommentar für Gewerbekunden. Dann gibt es eine Überraschung zur Bestellung dazu. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Haut rein!